Nichts macht eine romantische Nacht zu zweit so schnell zum Albtraum wie das. Lautes Schnarchen. Und wer sein Bett mit einem Mann teilt, der hat ein viel höheres Risiko drunter zu leiden, denn mittlerweile ist wissenschaftlich bestätigt, Männer schnarchen häufiger als Frauen. Aber warum ist das so? Und was kann man tun, um das Schnarchen des Partners zu stoppen oder es zumindest erträglicher zu machen? Diese Fragen klären wir jetzt. Kurzer Disclaimer vorab, wir sprechen hier stark vereinfacht im biologischen Sinn von Frauen und Männern. Natürlich kann alles, was in diesem Video besprochen wird, auch auf Trans- und Interpersonen zutreffen. Mehr Infos dazu findest du in der Videobeschreibung. Aber nun zu unserem ursprünglichen Fakt. Biologische Männer schnarchen häufiger als Frauen. Und zwar, um genau zu sein, doppelt so häufig. Rund 40% der männlichen Weltbevölkerung mutiert nachts zur menschlichen Säge. Bei den Frauen sind es hingegen nur knapp über 20%. Grund dafür ist ein Zusammenspiel mehrerer Faktoren. Um diese zu verstehen, müssen wir uns zunächst anschauen, wie das Schnarchgeräusch eigentlich entsteht. Dieser typisch kratzige Laut tritt immer dann auf, wenn Folgendes passiert. Erstens, die schlafende Person liegt auf dem Rücken. Zweitens, die Atmung erfolgt durch den Mund. Das ist auch der Grund dafür, warum man mit einer Schnupfnase gleich noch mehr schnarcht. Drittens, die Muskeln im Mund, insbesondere die Zunge, sind zu entspannt. Kleiner Funfact: Die Wirkung von Alkohol führt genau dazu. Deshalb schnarchen Betrunkene oft besonders penetrant. Viertens, die Rückseite der schlaffen Zunge rutscht so weit nach hinten, dass sie den weichen Gaumen und das Gaumenzäpfchen fast berührt. Fünftens, beim Einatmen wird die Zunge an die Weichteile im Rachen angesaugt. Und sechstens, dadurch beginnen der weiche Gaumen und das Zäpfchen zu vibrieren. Et voilà, ein fieser Schnarchsound erklingt. Dieses Vibrieren spürt man übrigens sogar im Hals, wenn man mal versucht, ein Fake-Schnarchen zu produzieren. Probieren wir es mal aus. Ist ziemlich witzig. Und wenn man über die Entstehung des Schnarchgeräusches Bescheid weiß, versteht man auch, warum auf die Seite drehen die wirksamste Sofortmaßnahme ist. Denn so kann die Zunge einfach nicht mehr so leicht nach hinten rutschen. Und der Grund, warum Männer viel häufiger schnarchen als Frauen, ist die typische Anatomie ihrer Atemwege. Zunächst haben Männer durch den Stimmbruch einen größeren Kehlkopf, der tiefer im Hals liegt. Dadurch entsteht mehr Platz für das Gaumenzäpfchen und den weichen Gaumen, um frei zu schwingen, sprich das vibrierende Sägegeräusch hervorzubringen. Bei Frauen ist dieser Hohlraum hingegen kleiner und der Kehlkopf liegt näher am Gaumenzäpfchen. Das bedeutet, bevor etwas ins Schwingen geraten könnte, bekommen wir oft schon keine Luft mehr, wachen für Sekundenbruchteile auf und ändern unsere Schlafposition. Auch die Tatsache, dass mehr Männer übergewichtig und starke Raucher sind als Frauen, trägt zum Schnarchungleichgewicht bei. Denn sowohl ein zu hoher Körperfettanteil als auch häufiger Tabakkonsum verändern die Beschaffenheit der Atemwege auf eine Art, die das Schnarchen fördert. So, was können wir jetzt tun, um uns nachts vor den Schnarchkonzerten des Partners zu schützen? Erstens, sicherstellen, dass er eine freie Nase hat, zum Beispiel mit abschwellendem Nasenspray oder einem Anti-Schnarch-Nasenpflaster. Aber Achtung, die Teile sind nicht besonders attraktiv. Zweitens, ihnen eine Position bringen, die das Schnarchen verhindert, indem man ihn zum Beispiel zum kleinen Löffelchen macht. Dafür muss man das natürlich selbst angenehm finden. Aber drittens, am effizientesten, den eigenen Schlaf verbessern. Denn wer tiefer schläft als der Schnarcher selbst, der hat auf ganzer Linie gewonnen. Dafür muss man aber nicht gleich zum Schlafmittel greifen. Pflanzliche Präparate haben oft auch schon eine erstaunliche Wirkung. Einen Link dazu findet ihr in der Videobeschreibung. Und wenn das alles nicht hilft, dann gibt's immer noch das Sofa. Wie sieht's bei euch aus? Teilt ihr auch das Bett mit einem Schnarcher? Oder vielleicht doch einer Schnarcherin? Oder vielleicht schnarcht ihr sogar selbst? Ich freue mich, wenn ihr eure Erfahrungen in den Kommentaren mit unserer Community teilt. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt mir doch einen Daumen hoch oder teilt es mit euren FreundInnen. Und wie immer, schreibt mir gerne, welches Thema mal dringend geklärt werden sollte. Bis bald, eure Clara.